Der Schönheitschirurg Dr. Christian Wolf gewährt uns exklusive Backstage-Einblicke in seinen OP. Heute klärt er über Bruststraffung auf. Willkommen zurück zu Dr. Wolf live aus dem OP. Wir bereiten uns jetzt gerade für eine Bruststraffung vor. Das Thema bringe ich euch mit. Brustverkleinerung, Bruststraffung. Welche negativen Aspekte gibt es durch diese Operation? Mögliche Symmetrieunterschiede, mögliche Narbenbildungen, natürlich eine mögliche auch Beeinträchtigung des Stillens und der Sensibilität der Mamille und natürlich je nach Technik und Schnittführung eine etwas längere oder kürzere Ausfallszeit, eine Downtime, wie wir Chirurgen das nennen. Was sind die Vorteile von dieser Operation? Eine hohe Patientenzufriedenheit dadurch, weil natürlich durch das Reduzieren und Straffen des Gewebes viel Gewicht wegfällt und die Patientin dadurch natürlich eine gesteigerte Lebensqualität erfährt. Was passiert jetzt während so einer Operation? Ich sehe als Operateur natürlich vorher die Patientin. Wir besprechen immer nochmal Ziele der Operation. Wir zeichnen an. Nach dem Anzeichnen geht es dann in den OP. Hier beginnt dann die allgemeine Narkose. Entlang der Schnittführungen wird dann natürlich das Gewebe geliftet, das Gewebe reduziert. Es werden ausführliche Blutstillung und Nähte gesetzt mit schöner Nahtbildung. Und meine Patientin geht am selben Tag der Operation nach Hause. Es erfolgen weitere Kontrolltermine. Nach 6 Wochen wird der Straffungs-BH dann abgenommen.